viele Olguer de la Citron. Bonjour, bonjour, Maske Nimijap. Und ich begrüße euch ganz herzlich zu einer neuen Folge von Olguer de la Citron aus der Citron. Und heute begrüße ich euch recht herzlich zu einem neuen Parteitag. Habt ihr gesehen diese Woche? Oui! Ich begrüße euch herzlich zu einem Parteitag der Citron Union Duisburg. Ah oui, qu'est-ce que c'est? Ah, le CDU. Ich bewerbe mich heute. Ah, was sagst du nochmal? Ah, kommt gleich nochmal. Ich habe was mitgebracht. Oh, oui. Eine Mutz. Ah, eine Mutz von meinem Papa, hat meine Papa mir gegeben. Ah, eine Mutz, aber dazu später, wenn ich mich bewerbe für den Vorsitz von der CDU, die Citron. Zunächst einmal auch, was machen wir heute? Hier steht ein Karaff. Oui. Wir machen heute eine Zitronenlimonade. Oh, ganz einfach, ganz schnell. Was brauchen wir dafür? Eine Zitronenlimonade, selbst gemacht. Sucre, Ingwer, oui. Zitronensaft, Minze, Pfefferminze, Le Mousse, ah oui, qu'est-ce que c'est? Ein bisschen Wasser. Und zunächst machen wir eine kleine Sirup. Eine Sirup ist wichtig, because für die Substanz am Ende. Und eine Sirup machen wir, indem wir ein kleines Stück Ingwer, nur ein kleines Stück, ungefähr so. Oh oui, qu'est-ce que c'est? Ein kleines Stück Ingwer, geschält und fein gehackt. Oui. Und 500 Milliliter Wasser und der Sucre. Kommt alles in einen Topf. Okay? Oui. Ingwer, ouais. Und 200 Gramm Sucre. Und das kommt nur auf der Herd und wird kurz eingekocht und ständig gerührt. Oui, qu'est-ce que c'est? Und während das passiert, möchte ich euch nochmal begrüßen zu heute Partei. Ganz am Anfang, was ist heute ganz aktuell? Oh, adieu, Monsieur le Trump. Du kleiner Trumpi, geh weg nach Florida und bleib in deine kleine sexistische, rassistische Drecksloch und komm nie wieder da raus, okay? Und während wir dann immer rühren, immer schön auf die Ofen, immer rühren, bis der Sucre sich aufgelöst hat, oui. Apropos aufgelöst, oui. Bonjour, Monsieur, et gratulations, Monsieur Biden, oui, Mr. Biden, et Madame Kamala Harris, je t'aime, Kamala Harris. So eine wundervolle Frau, Mensch, ja, ich liebe sie sehr. Und ich hoffe, die nächste Präsidentin in den USA wird Kamala Harris. Eine wunderbare Mensch. Ich mag sie sehr, eine sehr selbstbewusste, starke, gute Frau. Und ich mag sie sehr. Kamala Harris. Merken. Und jetzt ist er ein bisschen an die Kochen. Und jetzt machen wir, der Sucre ist ja verschwunden. Oui, qu'est-ce que c'est? Der Sucre ist weg. Und dann machen wir raus, den Ofen. So. Wird weggestellt. Und machen wir eine Auskühlung. Wenn es ausgekühlt ist, machen wir weiter mit der Zitronenlimonade. Mit der wunderbaren, ist im Winter, im Sommer ist immer gut. Und Zitronenlimonade machen wir auch, weil gehen wir nochmal, wir sind ja eine Veranstaltung. Heute, Citron, CDU, habt ihr das schon vergessen wieder? Und ich möchte euch bitten, mich zu wählen war. Ich möchte noch sagen, weil eine wunderbare Veranstaltung, es war eine großartige Veranstaltung, weil es war eine beste Comedy-Veranstaltung der letzten Wochen, der letzten Monate. Der Sirup ist fertig. Der Sirup ist fertig und nun müssen wir den Sirup in die Karaffe mit einem Sieb, damit wir nicht alle die kleinen Ingwerstückchen in die Mund haben. Dann machen wir hin. Ich wollte mal gucken, ob ich das schaffe. Guck, ja, oui. Oh, c'est bon. Karaffe. Das ist eine leckere, wie ein Karaffenland. Oui, Slava, okay. Ein bisschen Slaverei gehört immer dazu. Würde ich sagen, okay. Nun haben wir eine wunderbare Sirup. Könnt ihr euch jetzt entscheiden? Müsst ihr gucken, möchtet ihr lieber mit le Blüber? Möchtet ihr mit Blüber oder Blüber? Oder nehmt ihr Wasser aus der Leitung? Ich nehme heute mal mit Blüber. Und dann kommt ungefähr ein ordentliches Stückchen drauf.
fehlt noch eine Kleinigkeit für den besonderen Geschmack. Und den besonderen Geschmack machen wir, indem wir Zitronenscheiben, Bio-Zitronen natürlich, und die machen wir kurz unter heißem Wasser. Unter heißem Wasser müssen wir die abspülen. Okay? Wow, abgespült. Wow. Und dann machen wir kleine Scheiben von die Bio-Zitrone. Okay? Ah. So, und Plüms. Und noch eine Plüms. Und noch eine Plüms. Ja. Tauch jetzt. Tauchen. Und eine besondere Topping machen wir mit... ich habe vergessen. Le plus important, le Zitronensaft. Okay. Oh, oui. Da müssen wir rein ein bisschen. Ich habe eine zweite Karaffe. So, schütteln wir hier, schütteln wir da. Und der Zitronensaft. Kommt hier rein. Oh. Man muss immer gucken, muss immer haben eine Lösung. Immer eine Lösung finden für jegliche Probleme. Und hier habe ich eine Lösung gefunden. Probleme immer da. So. So. Rein die Zitronen. Nochmal eine Überfüllung. Lecker, fülle hier. Machen wir noch ein bisschen Wasser rein. Und machen wir eine leckere Pfefferminze, Peppermint Patty. Peppermint Patty. Wir nehmen ungefähr 1, 2, 3, 4. So. Waschen, ich bin mal eben kurz waschen und ausschütteln. Und dann nehmen wir die Blätter von der Minze in unsere Limonade. Ja, zupf. Apropos Zupf. Wenn ihr den Wahlvorgang abgeschlossen haben wollt, müsst ihr noch eine machen. Ich muss noch mal sagen, ich trete ja auch an mit den anderen großen Kollegen. Norbert, der blasse Röttgen oder Friedrich Almeluser Baby Merz. Und ich hatte ja von Ihnen erzählt, mein Vater hatte mir was noch mitgegeben. Ich ziehe die Mutz von meinem Papa. Hat er mir die Mutz gegeben, hat er gesagt, Jung, mit diesem Mutz sagt die Leute und die Kinder und alle Welt, sagt die ganze Welt, sagt den Leuten, sie können dir vertrauen. Okay? Sagt die Leute, sie können dir vertrauen. Vertrauen Sie mir, Holger de la Citron. Okay. Wären wir in Hollywood, dann würde die goldene Himbeere für die schlechteste schauspielerische Leistung, oui, in dieser Woche auf jeden Fall gegangen an den Monsieur Armin de la Gelache. Oui, qu'est-ce que c'est? Ist ja ungefähr so glaubhaft oder authentisch, diese schauspielerische Einlage von Monsieur Le Armand wie eine Kanzlerschaft von der Olaf Scholz. Ne? Qu'est-ce que c'est? Herzlichen Glückwunsch, Monsieur Le Lachey. Trotzdem. Das ist eine wunderbare Karaffe. C'est fini. C'est la Zitronenlimonade. Ich wünsche viel Spaß bei der Nachmacherei. Was ich wohl mit der Zitronen, mit der Ingwer und mit der Pfefferminze. In diesem Sinne, ich sage bonne chance, eine gute Zeit, bleibt Eile und nicht vergessen,
Sauer macht lustig. Cheers. Santé. Cheers. Santé. Lecker. Ich sage nochmal au revoir und ich wünsche mir, dass viele Leute und Kinder diese wunderbare Limonade nachmachen. Und wenn ihr das macht, dann schickt uns ruhig einige Fotos, wie ihr das macht und wie ihr diese wunderbare Limonade trinkt. Und wir würden uns daran sehr freuen. Viel Spaß bei der Nachmacherei und au revoir, sag mal lustig, bye bye.